So, herzlich willkommen, neue Freunde. Es ist ja ein großes Thema. Das Thema ist vielleicht super groß. Das größte kann man sagen. Aber ich komme aus einem kleinen Land. Also, das heißt ein Dhani, Bhagat Singh ki Dhani. Aber ich wohne in einer großen Stadt, Jaipur. Jaipur ist groß. Aber Shubham amüsiert sich vielleicht. Er denkt, Pune ist viel größer. Und unser Land Indien ist ein großes Land. Deutschland ist nicht so groß wie Indien. Aber die Welt, dann sehen wir, oh mein Gott, das ist mega groß. Aber Freunde, wenn wir über Universum reden, sprechen, das ist vielleicht, das können wir sogar nicht vorstellen, wie groß das sein könnte. Das ist sehr groß, man kann nur das sagen. Mehr hilft nicht, wenn jemand sagt, wie viel. Also, und es gibt nicht nur eine Welt. Unsere Welt ist eine Welt, aber es gibt viele Welten. Wie viel weiß man auch nicht. Dann gibt es hier Galaxie. Wir wohnen in Milchstraße. Also das heißt, also die Galaxie heißt Milchgalaxie. Aber es gibt, ja, Milchgalaxie bedeutet Milky Galaxy. Aber es gibt Milliarden Galaxies. Es gibt, ja, wo sie sind, ob sie wirklich existieren oder nicht. Also darüber kann man nicht viel sagen. Unsere Experten, also das heißt Wissenschaftler, oder sie sagen immer, es kommen eigentlich immer neue Informationen und wir glauben, wir haben auch keine andere Wahl. Alles kann da auch drin nicht sein. Wir lernen Deutsch, also das ist dann also ein sehr Kleinigkeit. Was machen wir? Wo wir wohnen? Das ist. Aber trotzdem, wir Menschen haben Egoismus. Nein, ich bin groß oder klein. Entschuldigung, also vielleicht ich bin nicht an das Thema. Bitte schon, wer würde? Haben Sie etwas über diese Galaxien oder über Kosmos? Manche sagen All, manche sagen Universum. Welche Infos, Freunde, haben Sie? Wir würden gerne ein bisschen davon diskutieren. Darüber diskutieren wir. Davon wissen wir vielleicht. Also Unwissen zu wissen. Aber wer will bitte damit beginnen? Ansonsten quatsche ich so ohne Sinn. Entschuldigung. Ja. Ja, Freunde. Haben Sie was gelesen? Einige vielleicht, die Wissenschaft studiert haben, können vielleicht besser. Ja, bitte. Darf ich beginnen, Sir? Ja, gerne. Das hilft. Ja. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heute werden wir ein mysteriöses Thema diskutieren. Das heißt das Universum. Und das Universum ist überall. Es enthält Raum, Materie und dunkle Energie auch. Einige von Menschen hatten in der Vergangenheit das erwähnt, dass das Universum enthält Zeit auch. Ja, natürlich, wir alle wissen das. Irgendwo. Die Erde und Mond und Sonne sind auch die Rolle von dem Universum. Und soweit wir wissen, das Universum ist einem Explosion von Raum selbst. Das heißt Big Bang. Big Bang beginnen aus der Geodichte aus können wir auch sagen, dass Density und Temperatur auch. Im heutigen Szenario, einige von Menschen hat auch gesagt, dass es externe Universum gibt. Und aber andere Seite Menschen hat erwähnt, dass das Universum eine Illusion ist auch. Und es gab viele Wissenschaftler
in der Vergangenheit und nach ihren das Universum wird Ende aus drei Theorien. Der erste ist der große Riss, das heißt der Big Bang Rate. Das zweite ist der große Kreise, das heißt Crunch. Und das dritte ist Freeze, der Big Bang Freeze. Und es gibt viele Theorien auf das Universum, das Theorem von überall von Stephen Hawking auch. Das Theorie von Relativity von Sir Albert Einstein und das Theorem von Gravity von Isaac Newton. Und im aktuellen Szenario gibt es Arten von Wissenschaftlern, die das Universum versuchen, Sinn zu verstehen. Es gibt viele Wissenschaftler. So, meiner Meinung nach, das Universum ist sehr mysteriös Theorie. Und wenn ich über meine persönliche Erfahrung spreche, habe ich 4 Bücher über das Universum gelesen. Jetzt, The Theory of Everything by Stephen Hawking. The Big Bang Theory and the Relativity Theory from the Relativity Theory from Isaac Newton, Albert Einstein, and the hyperspace video here by aus Japanese Autor und auch A Brief History of Time. Ja, das ist alles bei mir. Vielen lieben Dank. Sehr schön. Brief History of Time. Wirklich, also das heißt, seit ewig versuchen wir Menschen irgendwie etwas zu wissen. Und dann, je mehr wir wissen, desto mehr wissen wir, dass wir nichts wissen. Also das ist eigentlich ein Irrtumgarten oder keine Ende. Hat das Universum ein Anfang, ein Ende? Es gibt viele Theorien, wie Sie gesagt haben. Wir versuchen, manche sagen Big Bang Theorie oder es gibt ja andere. Aber wir sind nicht sicher. Wir versuchen immer mehr, also Wissenschaftler beschäftigen sich auch. Sie machen auch Geräte, Instrumente, Teleskope oder es gibt ja zahlreiche große Kameras. Sie hängen da auch heutzutage im All. Sie machen Fotos, Mangel oder überall vielleicht. Wir haben viele solche Instrumente, fliegende Apparate haben wir gesehen und sie schicken uns ständig Fotos und neue Infos und dann aktualisieren wir unser Wissen. Natürlich bleibt das immer noch da, wo wir waren, ein bisschen Schritte wurden auch gemacht. Aber das ist wirklich sehr interessant, wenn wir versuchen. Man sagt, wenn wir nach oben sehen, dann sehen wir viele Sterne. Aber wie viele können wir sehen? Vielleicht 5000, 6000, mehr können wir auch nicht, also direkt von den Augen so direkt sehen. Dafür brauchen wir andere Instrumente. Aber man sagt, was wir sehen, ist auch nur Vergangenheit. Warum ist das Vergangenheit? Das ist nicht eigentlich Gegenwart. Das ist nicht Präsenz, das ist Vergangenheit, was wir sehen. Weil Licht, also Tempo, Speed. Wenn wir einen Stern sehen, der Stern ist sehr weit. Wir wissen auch nicht, wie lange es braucht, das Licht zu sehen. Vielleicht irgendwann ein Licht von einem Stern begann zu kommen und jetzt sehen wir nach Jahren. Und man sagt die Geschwindigkeit, Speed von
Licht ist auch sehr schnell. Das ist 300.000 Kilometer vielleicht pro Sekunde. Pro Kilometer pro Sekunde vielleicht. Das ist also Geschwindigkeit des Lichtes. So schnell in einer Sekunde kann das so schnell fahren, Licht. Aber wie viel Zeit braucht das Licht, wenn das Licht von der Sonne kommt? So schnell rennt das. Aber trotzdem, wenn das von der Sonne zur Erde kommt, dann braucht das mehr als 8 Minuten. Das braucht mehr als 8 Minuten, obwohl das Licht so mega schnell fährt, rennt. Das heißt, nach 8 Minuten sehen wir das Licht. Also, das ist auch dann Vergangenheit. Das sehen wir nicht direkt. Das Licht, das wir sehen, kam vor 6 Minuten. Dann begann es. Und jetzt sehen wir nach 8 Minuten. Aber das ist die erste Sonne. Und wenn wir ein Licht von der zweiten Sonne vielleicht rechnen würden, das braucht vielleicht Jahre. Also diese Kalkulation, Rechnung können wir vielleicht auch nicht. Wir sind normale Menschen. Aber sowas hören wir, lesen wir und dann denken, oh mein Gott, wo unsere also Galaxie ist irgendwo, aber es gibt dann Milliarden Galaxien noch. Und dann, wie viel Zeit braucht das? Manchmal Illusion, du hast richtig gesagt, Akshay, das ist vielleicht eine Illusion. Und dann denkt man, bin ich da oder nicht? Ist das auch eine Illusion? Sprechen wir in der Wirklichkeit oder sind wir hier auf der Erde oder wir sind da? Sind wir in der Mitte? Und unsere Erde ist nicht hier unten. Wir sind auch irgendwo hier vielleicht. Und da gibt es alles da. Uns herum, hier. Wo sind wir? Hier oder hier? Weiß ich nicht. Das ist wirklich sehr, sehr interessant. Wenn wir so denken, dann wird das sehr, sehr interessant. Diese Astrologe oder Physiker, sie arbeiten da. Aber das ist wirklich sehr interessant. Okay, noch jemand bitte? Galaxie, das Universum, All. Wer ist bitte dran? Ein bisschen, wenn wir reden, dann bekommen einige Infos voneinander. Das ist ja wirklich toll. Shubham, bist du da? Kosmos, Ja. Energie. Bitte schon. Hast du solche? Guten Morgen. Ja, morgen bitte. Ja, sir. Was fragen Ja, ich wollte nur fragen, hast du irgendwann irgendeinen Astrologen getroffen oder Bücher gelesen oder etwas? Nein, Sir, ich habe bisher mit niemandem, der in einer Astrologiebereich arbeitet, getroffen habe. Denn noch habe ich keines Buch darüber oder über dieses Thema gelesen. Aber das Universum ist ein bekanntes Thema. Niemand kann auf dieses Thema verzichten. Weil wir sind alle mit einer Wahrheit verbunden sind. Wir jetzt leben in der Welt, oder die Welt, in der momentan wir wohnen, erfüllen wir bestimmte Regeln. Und es gibt zu viele Regeln, wie Gravity-Regeln und gibt es
zu viele Regeln. Das so gleichfalls das Universum befolgt auch seine eigene Regeln. Zum Beispiel die Regeln der Vergänglichkeit oder gibt es mehr Regeln. Die Regel der Vergänglichkeit sagt, dass die Dinge oder die Sachen, die wir jetzt besitzen oder haben, werden im Laufe der Zeit verloren. Es bedeutet, alles, was wir jetzt besitzen oder haben, die Schönheit, die Vollkommenheit, die alle Sachen, bleiben nicht bei uns. Sie werden immer wechseln, sich wechseln. Ich habe auch sowas erfahren, ich denke, dass unsere Gedanken ins Universum gehen und mixen sie in der Natur und dann verursachen die Sachen im Moment. Das ist das Hauptmerkmal des Universums. Und als ich vorher gesprochen habe, dass das Universum ist nicht trotzdem passiert alles in der richtigen Reihenfolge. Zum Beispiel die Sonne scheint, dann in der Nacht sehen wir den Mond und die Erde. So, wir müssen sich informieren, welche Regeln gibt es, in welchen Regeln das Universum. Wir sind tief verbunden mit dem Universum. Ohne Universum gäbe es keine Menschlichkeit, gäbe es kein menschliches Leben. Und diese alle Sachen, die 5 Elemente, die gehören zu dem ganzen Universum. Und wir sind auch ein Universum, wie momentan den Körper haben wir. Das ist auch ein Universum. In unserem Hirn gibt es zu viele Galaxien. In unserem Galaxien, beziehungsweise möchte ich nennen, dass im Hirn gibt es zu viele Neurons. Und ein Neuron ist ein Universum. Ein Neuron ist eine Galaxie. Und der heutige Arzt kann nur eine Operation außerlich machen, oder was passiert eigentlich in dem Hirn, niemand es wissen oder niemand darüber bisher Ahnung. So, wenn jemand irgendeine Verletzung im Hirn oder bekommt, das bedeutet, sein Universum ist kaputt geworden und dann gibt es keine richtige Endlösung dafür. Dann die alle Sachen in unserem Körper ist auch ein Universum. Wir sprechen, wenn wir das Nass oder das Wasser trinken, es bedeutet, wir ernähren sich mit einem Element. Wenn wir uns einatmen oder ausatmen, es bedeutet auch, wir ernähren das Universum. Wir speisen auf dem Land oder auf dem Boden. Das bedeutet, dass wir berühren uns mit der Elementen. So, das alles her mich die Sachen sind, ist ein Universum. Was dafür passiert ist nicht, das können wir nur sehen, aber was innerliche existiert oder besteht, innerliche Sache besteht, ist auch ein Universum. Und gibt es zu viele Astrologen, gibt es zu viele Researcher oder Wissenschaftler, aber niemand hat bisher irgendeine Erfindung getroffen, dass wo gehen wie unsere Gedanken, was passiert mit unseren Gedanken. Darüber gibt es keine Erfindung bisher, aber gibt es Gedanken, die Gedanken sprechen mehr lauter als unsere Stimme, unsere aktuelle Stimme meine ich, und die Gedanken gehen zu direkt in das Universum und
geben uns zurück und das Junior existiert, deswegen existieren wir oder existieren die Menschen auch. Aha. Bitte schon, wirklich, sehr interessant. Ja, so groß könnte es sein, wirklich. Kein Anfang, kein Ende, aber doch, wir hören über eine Big Bang Theorie und irgendwann gab es eine Explosion und dann, also es gab nur heiß und Flammen vielleicht, so heiß war es und das Leben war nicht möglich. Aber dann, das sollte vielleicht vor Milliarden Jahren passieren, ja. Das hat irgendwann so begonnen mit der Explosion. Aber dann wurde das abgekühlt. Es brauchte Zeit. Vielleicht Milliarden Jahren wurde abgekühlt und jetzt ist das alles okay. Aber heute, was wir sehen, diese Tiere oder Wesen, Menschen, das war natürlich nicht so möglich am Anfang. Am Anfang gab es vielleicht einige Materien, Insekten und das. Vielleicht gab es dann auch also Evolution, na? Schritt für Schritt. Heute sehen wir, oh, wir waren nicht da, aber dann, das war wirklich irgendwann Anfang und heute sind wir da. Hat jemand auch Ahnung über Black Hole? Was ist das? Ich weiß nicht. Oder nächste Person bitte, einfach nächste Person. Ich habe diese Fotos gesehen, ich dachte mir, vielleicht jemand würde darüber sprechen. Einfach, können Sie. Es gibt UFOs, gibt es oder nicht, weiß ich auch nicht. Aber wir leben in einer Welt. Es gibt vielleicht auch noch andere Welten, haben wir gehört. Da wurden auch andere Menschen oder UFOs oder ja, weiß man nicht. Aber es muss vielleicht auch die Wahrheit sein. Es gibt, was wir sehen, aber es gibt auch, was wir nicht sehen können. Es gibt vieles auch unsichtbar. Das können wir nicht sehen. Auch nicht mit Teleskop oder mit anderen Instrumenten. Priya will was sagen. Bitte schon, Priya. Gerne. Guten Tag, Sir. Guten Tag, alles. Heutiges Thema ist das Universum. Das Thema ist sehr interessant und mysteriös zugleich. Unser Universum ist riesig und wir sind sehr kleiner Teil des Universums. Es gibt 9 Planeten in unserem Universum und es gibt eine Sonne in jedem Sonnensystem. Jeder Planet hat den Mond. Einige hat einen Mond, zum Beispiel unsere Erde, und einige hat 3 oder 4 auch Monde. Scientists sagen, dass es viele Sonnensysteme in einer Galaxie und es gibt viele Galaxien auch in einer Milchstraße. Und es gab unzählbar Milchstraße auch. So wir können wieder sagen, dass ein Mann sehr, sehr klein ist. Aber sie denken, dass sie sind groß und ihre Manchmal haben wir also Verwirrung. Wir denken, dass das Universum ist wegen mir. Das ist ja wirklich lächerlich. So wir können wieder sagen, dass ein Mann sehr, sehr klein ist. Aber sie denken, dass sie sind groß und ihre Probleme sind noch größer. Aha. Deshalb sollen wir immer froh, leicht, hell und einfach leben. Niemand kennt überall Universum. NASA ist am größten und am alten und sehr, sehr berühmte Organisation, das Universum zu studieren. Jeden Tag gibt es neue Entdeckungen. Aliens sind immer noch ein Mysterium. Wir leben nur auf der Erde, aber NASA sagt, leben auf anderen Planeten auch.
und sie haben einige Bilder auf UFO, aber noch nicht bewiesen. Soweit ich weiß, ist, dass wir leben auf der Erde und es ist unserem Planet. Das ist alles für mich. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Wir leben auf der Erde, das ist richtig. Wir müssen auch diese Erde lieben, Freunde. Das Universum ist weit weg, aber was vielleicht in der Nähe von uns ist, die Umwelt, unsere Welt, das müssen wir auch ja richtig sparen vielleicht, ja, darauf achten und das ein bisschen schöner machen. Okay, nächste Person bitte. Das ist wirklich eine große Freude, wenn Sie was sagen. Ja, wer ist dran? Rashmi? Das Universum oder andere Freunde. Hallo? Ja, bitte. Ja, können Sie mich hören? Ja, wunderbar. Jetzt können wir hören. Ja, das Universum, als ich ein Kind war, dachte ich, dass alles, das ich weiß, liegt in das Universum. Jetzt, wenn ich erwachsen bin, weiß ich, dass alles, was ich nicht weiß, ist auch in dem Universum. Es gibt viele Herkunftstheorien, zum Beispiel die Big Bang Theory und die Solar Nebula Theorie. Es gibt auch manche andere Theorien, die nicht so populär wie Big Bang und Solar Nebula Theorie sind. Die versuchen zu erweitern, wie das Universum gemacht wird, wie es angefangen hat. Und es gibt es gibt Dark Energie und Dark Matter in unserem Universum. Es gibt auch viele Galaxies, Planeten, Sterne und so weiter. Aber Dark Energie und Dark Matter sind sehr wichtig, weil dunkle Energie, das ist Dark Energy, es versucht, das Universum zu erweitern, aber Dark Matter versucht es nicht erweitern zu lassen oder diesen Prozess langsam zu machen. Das Big Bang Theorie sagt, dass das Universum immer sich erweitert, aber wegen Dark Matter wird dieses Prozess sehr langsam gemacht. Und am Ende werde ich sagen, dass wenn wir uns mit dem Universum vergleichen, wir müssen immer es in Betracht ziehen, dass es immer etwas größer als wir gibt und immer etwas kleiner als wir gibt. So, wir haben unsere eigene Stelle, unsere eigene Wichtigkeit und auch wir sind so klein ein Teil von Universum, dass wir haben keine Wichtigkeit. Danke schön für Ihre Aufmerksamkeit. Wir sind sehr klein. Ja, wirklich. Das ist richtig. Aber man sagt, dass wir wissen auch nur 5% oder bis jetzt wurde nur weniger als 5%. Aber 5% ist auch viel. Das ist auch interessant. Ja, Freunde, wer ist jetzt dran? Wie Kamera ist auch da, Manoj, Teja. Wenn Sie was, Freunde, gehört haben, Sonu, das Thema ist ja natürlich ein bisschen anders. Also im Alltag diskutieren wir nicht darüber. Aber ein bisschen vielleicht können wir diskutieren. Einige Fotos hier auch. Das alles. Wo sind wir? Wir sind hier in der Mitte. Ja, wir sind hier. Also das heißt, wir sind nicht unten. Wir sind auch da oben. Wir hängen irgendwo.
Oh mein Gott. Und das ist dann die Sonne. Von hier zur Erde kommt das Licht. Also das Lichtjahr heißt dann auch Mercury, Venus, Erde, Mars. Okay, klar. Milchstraße hat man gesagt, das ist auch wirklich. Diese benachbarten Zonen gibt es auch, Milliarden vielleicht, aber wer weiß, wir mindestens nicht. Würde vielleicht Sangeeta dazu was sagen? Teja, Sangeeta? Nein, das ist zu schwierig. Astrologe, wir haben in Jaipur auch Solarium. Ja, Sangeeta, bitte schon. Du willst zuerst was sagen, bitte. Guten Morgen zusammen. Das heutige Thema, das Universum, ist mein Lieblingsthema. Aha, Es ist sicher spannend. Realität, weil wir es sehen können. Weil wir es sehen können, können wir es fühlen. Ich glaube, Teleskop ist das größte Abenteuer, durch die wir das Universum sehen und testen können. Das Hubbles Teleskop der NASA hat uns viele Bilder davon gezeigt. Das Universum ist geheimnisvoll, wunderbar. Es umfasst Sterne, Galaxien, Planeten, lebende und nicht lebende Dinge, Staub, Wolken, Licht und sogar die Zeit. Laut Wissenschaftlern, das Universum dehnt sich schnell aus. Und es bewegt sich ständig. Unser Leben ist sehr, sehr klein in diesem sich bewegenden Universum. Es macht mir die ganze Zeit Angst. Hier kann alles passieren. Jetzt wollen wir alle die Erde retten, weil wir angefangen haben, das Universum besser zu verstehen. Die letzten 50 bis 60 Jahre sind für die Weltraumforschung sehr entscheidend. Hatten wir das Universum nicht so verstanden, wie wir es jetzt tun, wäre unsere Erde durch einen dritten nuklearen Weltkrieg in die Luft gesprengt worden. Es ist wichtig, das Universum mehr und mehr zu studieren. Menschen sind intelligent Wesen. Ich hoffe sehr, dass wir definitiv eine andere bewohnbare Welt finden werden. Das ist von mich. Dankeschön von Ihrer. Sehr schön, vielen lieben Dank. Also manchmal sehen wir nach oben, oben ist Himmel. Ja, Himmel ist sehr groß, aber wie viel können wir sehen? Das ist auch interessant. Wir sagen, das Meer ist groß, mein Haus ist klein, aber das Meer ist auch klein. Das ist wirklich interessant. Wir sehen oben, aber oben ist hier. Mein Gott, aber unten ist auch was. Hier, rechts, links. Wir sind irgendwo. Und wir sind zu klein. Wir sehen, die Insekten sind klein, aber wir sind vielleicht so lächerlich und komisch wird das alles, wenn wir Gedanken machen. Also besser wäre, wenn wir nicht so viel denken. Ja, einfach essen und mit Freunden Party machen. Und ja, Deutsch lernen natürlich. Ja, wirklich sehr interessant. Gut, das Thema ist wirklich sehr interessant. So viel wurde nicht eigentlich erfunden. NASA macht vieles,
Wir haben auch unsere Astrologen. Sie machen auch was ständig, aber das ist so mega groß, dass sie können auch ein bisschen erreichen. Das dauert. Vielleicht können wir mehr. Ja, man sagt, wir haben bis jetzt, also alle Personen, also der allen Zeiten, sie haben circa 5% bis jetzt herausgefunden. Das alles bleibt übrig. Das bedeutet, es gibt auch viel Scope. Ne? Man sagt, also kann ich Deutsch lernen, gibt es ja auch Karriere. Deutsch so groß. Ne? Es gibt viele Firmen hier. Zum Beispiel, es gibt 1800 Firmen, also deutsche Firmen in Indien. Und wenn ich also bei allen Firmen mindestens ein Jahr arbeiten muss, dann brauche ich 1800 Jahre, also bei diesen 1800 Firmen zu arbeiten. Und dann nicht nur diese Firmen, es gibt auch vieles, wo man auch eigentlich, wobei man arbeiten könnte. Und Deutsch ist nur ein. Es gibt viel Scope. Und nicht nur Deutsch. Oh mein Gott, nein, so viel sollte man nicht denken. Ja, Freunde, noch jemand würde dazu was sagen? Oder Freunde, haben wir genug geredet? Kein Thema. Vielen lieben Dank, Freunde. Manchmal bin ich verrückt und dann nehme alles eigentlich. Ich bin mir nicht sicher, ob ich immer was Richtiges auswähle, aber das macht Spaß, mit Ihnen zu reden und über alles, auch über das Universum. Ja, Entschuldigung, ich musste noch mehr sagen, Bitte. die Sprache ist ein Problem. Versuch mal, vielleicht in anderen Sprachen geht es auch, wenn Sie was sagen wollen. So versteht gar kein Deutsch. Ja. Es wäre sehr nett von Ihnen. Also wenn nicht auf Deutsch, dann auch auf anderen Sprachen könnte man versuchen. Kein Thema. Bitte. Mir ist eigentlich das sehr schwierig. Wenn jemand sagt, das sagen Sie bitte auf Hindi, auf Marwari, dann kann ich auch nicht viel. Das ist die Realität. Das ist ja ein anderes Thema. Aber Sangeeta, du kannst schon, bitte. Du darfst. Ich sage, ich musste noch mehr sagen, aber die Sprache ist ein Problem für mich. Aha. Das ist Deshalb treffen wir jeden Tag, damit wir auch ein bisschen besser uns äußern können. Kein Problem, Freunde, vielen lieben Dank. Und morgen treffen wir natürlich wieder und sprechen über ein neues Thema. Dankeschön. Viel Spaß beim Deutschlernen. Danke, Sir. Bitte.